Alicia beginnt immer mehr an ihrer Entscheidung, sich von Carlos zu trennen, zu zweifeln. Doch dann entdeckt sie ihren Ex ausgerechnet mit seiner vermeintlichen Affäre im Kiez. Hat er sie etwa betrogen? Achtung, es folgen Spoiler. Für diese GZSZ-Liebe gibt es wohl keine zweite Chance mehr. Erst kürzlich hatte Alicia, Josephine Bressel, dank Paul, Niklas Osterloh, in Erfahrung gebracht, dass Carlos, Patrick Fernandes, sie wochenlang belogen hat. Nicht nur ließ er sie glauben, dass er CEO einer bekannten Baufirma sei, und das, obwohl er eigentlich arbeitslos und obdachlos war, sondern er hätte sie auch beinahe betrogen und das nur, um an einen gut bezahlten Job zu gelangen. Zutiefst verletzt zog Alicia daher völlig zu Recht den Schlussstrich und beendete nicht nur ihre Beziehung, sie setzte Carlos zudem vor die Tür. Doch der Liebeskummer lässt sie diese Entscheidung immer mehr bereuen, bis sie Carlos wahres Gesicht erkennt. Carlos küsst vor Alicias Augen eine andere Frau, immer wieder kreisen Alicias Gedanken in den vergangenen Tagen um Carlos. Als sie sieht, wie er im Park nach Pfandflaschen sucht, wird sie zusätzlich zu ihrem Trennungsschmerz auch von Gewissensbissen geplagt. Ist sie etwa schuld an seiner Obdachlosigkeit? Angetrieben von ihren noch immer bestehenden Gefühlen für ihn, bittet sie ihn um ein Treffen. Doch schnell wird bei dem Date klar, dass Alicia Carlos Taten nicht so einfach vergessen und verzeihen kann. Ihre Vertrauensprobleme nehmen sogar noch zu, als Carlos ihr erneut aus Stolz ins Gesicht lügt. Dennoch sehnt sich Alicia nach der gemeinsamen Zeit. Wird sie ihm etwa eine zweite Chance geben? Alicia denkt offenbar darüber nach. Doch dann kommt es zu einer alles verändernden Begegnung. Alicia entdeckt Carlos ausgerechnet mit der Frau, mit der er sie beinahe hintergangen hätte, Hand in Hand im Kiez. Als wäre dieser Anblick nicht schon schlimm genug, lässt sich ihr Ex zu einer kindischen Aktion hinreißen, als er Alicia bemerkt, Carlos küsst Evelyn Steinberger, Sarah Rebecca Gerstner, vor Alicias Augen. Aber nicht nur das, er verschwindet mit ihr in seinem Hotel. Während Alicia wieder von ihrem Liebeskummer eingeholt wird, lässt sich Carlos dieses Mal tatsächlich auf einen One-Night-Stand mit der Geschäftsfrau ein. Denn wie schon damals hat sie ihm nun erneut eine Stelle in ihrem Unternehmen angeboten. Déjame llorar, déjame soñar contigo. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco. Qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa estás. Te envidian las flores, dan tus colores por tu cantar. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido.